Bei der Autowerkstatt entscheidet ein Satz vor der Reparatur über deine Rechnung. Verlange vor jeder größeren Reparatur einen schriftlichen Kostenvoranschlag und bitte ausdrücklich um Anruf, falls es teurer wird. Frag nach geprüften Gebrauchteilen oder Identteilen statt Originalteilen, wo es sicherheitstechnisch passt. Das drückt die Rechnung oft deutlich. Gleiche Reparatur, Identteil statt Original und Kostenvoranschlag als Deckel spürbar unter dem ersten Preis. Mehr Autospartipps auf verhandelt.at